Heute sprechen wir nicht über ein Thema, aber einfach über einige Fotos. Wir sehen dann, also diese Bildbeschreibung, sagt man. Da beschreibt man Menschen oder Szene oder was man gerade vor sich sieht. Es ist auch manchmal möglich, es gibt ein Foto oder Bild, aber du sprichst was anderes und ich habe was anderes verstanden. Das hängt davon auch ab, unsere Erfahrungen oder Kenntnisse, alles spielt eigentlich eine Rolle. Wortschatz natürlich auch. Also heute sprechen wir einfach über ein paar Fotos. Wir können am Anfang das nehmen vielleicht. Damit können wir beginnen. Was sehen Sie hier? Bitte schon. Jemand kann schon damit beginnen. Bildbeschreibung. Das ist wichtig. Das ist auch bei Prüfungen wichtig, aber ja, Shubham, bitte schon. Heute werde ich Bild A beschreiben. Es dreht sich alles Geburtstagsfeier. Okay, ja, das Bild, gerade was du hier vorsiehst. Okay. In Hausnummer 553 findet eine Geburtstagsfeier statt. Die Dame öffnet die Tür und begrüßt alle Kinder. Die Dame schaut hinter der Tür hervor. Es sind 6 Kinder auf der Geburtstagsfeier. Natürlich eines davon ist ein Geburtstagskind. Alle sehen glücklich aus. Sie genießen. 3 von ihnen tragen eine Mütze auf dem Kopf. Viele bunte Luftballons sind da. Mädchen in rosa Röcken, die Kuschen in der Hand halten. Alle Kinder sind in bunten Kleidern. Auf dem Kuschen sind 5 Kerzen vorhanden. Vielleicht ist der Junge 5 Jahre alt. Kuchen hat eine gelbe Farbe. Ich denke, es ist ein Vanillegeschmack. Das war alles. Aha, wunderbar. Sehr gut. Also hier ist die Szene eigentlich so, die Menschen sind gespannt und sehr froh auf etwas. Die Kinder genießen eigentlich am besten. Wenn wir einmal alt sind, dann denken wir vielleicht, oh ja, manche feiern auch gar nicht Geburtstage. Aber die Kinder, das ist super wichtig bei Kindern. Okay, toll. Disha will auch dazu was sagen. Disha, bitte schon. Das Foto. Ja, es gibt eine Geburtstagsfeier und es gibt auch Überraschung. Und die Dame überrascht die Kinder und die Kinder haben sowieso viel Energie und sie sind munter und sehr lebendig und die Überraschung fügt zu der Freude hinzu und es ist sehr froh und es gibt ein Kuchen auch da, Luftballonen und die Kinder sind sehr begeistert. Und solche Veranstaltungen brauchen wir im alltäglichen Leben, damit wir froh und munter bleiben können. Und heutzutage sind die personale Verbindungen oder zwischenpersonale Verbindungen sehr selten geworden während der Corona-Zeit. Und deswegen brauchen wir solche Veranstaltungen. Aber in Bezug auf Corona sollen wir vorsichtig sein auf die Sicherheitsmaßnahmen und wie können wir uns und unsere Familie schützen, vor Corona schützen. Aber es geht um Geburtstagsfeier und die Kinder sind sehr begeistert und sie sind sehr niedlich. Und hoffentlich genießen Sie die Feier. Danke. Bitte schon, sehr schon. Ja, das ist wirklich toll. Überraschungsparty. Es sieht so aus. Alle sind, die Münder sind auch offen, die Augen groß. Das heißt ja Überraschung.
und alle sind vielleicht in der guten Stimmung. Ja, Kuchen sieht man. Ohne Kuchen kann man heutzutage keine Geburtstage vorstellen. Es gibt Ballonen und einfach, die Stimmung ist super. Klar, richtig. Und die Hände zeigen auch, dass sie vielleicht genießen, tanzen oder einfach, ja, wunderbar. Okay, noch jemand? Wir haben auch andere Fotos, Freunde. Sie können ein Foto auswählen und darüber sprechen. Einfach sprechen. Moment. Hier gibt es auch andere Fotos. Klar. Sie können, es gibt 1, 2, okay, so sagt man nicht. A, B, C kann man sagen. Ja, A, B, das ist Foto A. Wir haben gerade über das Foto gesprochen. Man kann nochmals, ja natürlich. Manchmal können wir nicht alles sehen. Jemand sagt uns, oh, hier gibt es auch Geschenke, haben wir vielleicht nicht gesehen oder was anderes. Und dann hier gibt es Foto B, was bedeutet das? Weiß es nicht. Wir können zusammen versuchen. Hier gibt es auch ein Foto, Kinder sind hier auch. Und hier, ja, etwas seltsam. Nein, das ist auch toll vielleicht. Und hier auch. Okay, also A, B, C, D, E. 5 Fotos gibt es da. Was wir sehen, die Szene, die Menschen, was sie machen, wo sie sich befinden, wo sie liegen. Das kann man auch sagen. Wie ist die Atmosphäre, die Stimmung? Wie viele Menschen sind da? Welche Farben? Was kann das bedeuten? Wir einfach vermuten. Wissen wir nicht. Aber wir versuchen unsere Weise. Ja, was man einfach sieht. Ja, Zeichnung, Gemälde, ein Foto. Farben kann man auch hier nennen. Okay. Wer ist dran? Ja, nix. Wenn man Fotos oder Bild beschreibt, dann ist das nicht immer so, dass du Recht hast oder nicht. Alles ist richtig, alles ist falsch. Also vielleicht können wir was nicht sehen, das du schon kannst. So einfach Ihrer Meinung nach, wahrscheinlich gibt es hier so oder vielleicht, ich denke, es gibt hier was. So kann man auch beschreiben. Es ist nicht, dass nur ein Perspektive ist richtig oder falsch. Ja, Priyamvada ist dran. Priyamvada und dann vielleicht noch jemand. Ja. So can you alle Bild diskutieren? Ja. Es hängt von uns ab. Wir können ein nach dem anderen alle Fotos nehmen. Wir wollen nur vielleicht über ein Foto sprechen. Das ist uns egal. Wir wollen hören, was man hier gesehen hat und was hier sein könnte. So, ein bisschen alles okay. Ja. Schon okay. Ja. Guten Tag alle zusammen. Heute diskutieren wir über das Bildbeschreibung. Das ist wirklich nett und gefällt mir, wenn wir können nicht nur unser Leben genießen, sondern auch die Realität des Lebens fühlen. Lassen Sie uns ein bisschen über jedes Bild diskutieren. Bild A ist ein Geburtstagsplan. Das Geburtstagskind bekam eine Überraschung und viele Freunde hat eingeladen. Alle Kinder sehen froh aus. Das Geburtstagskind hat viele Geschenke bekommen. Viele Luftballons in verschiedenen Farben sind dabei. Vielleicht wird der Kuchen von Mama gekocht. Und das Geburtstagskind ist 5 Jahre alt, weil 5 kleine Kerzen im Kuchen sind. Die Hausnummer, die sie leben, ist 553. Die Tür ist offen und die Außenansicht ist wunderbar. Vielleicht werden Kinder singen. Now, here's Bild B.
Bild beschreibt die verschiedenen Arten von Menschen, die mit ihrer jeweiligen Arbeit beschäftigt sind. Die erste Mensch schlaft ruhig und entspannt und der Schlüssel ist verschlossen. Der zweite Mensch beobachtet alles, obwohl er verschlossen ist, indem er sitzt. Der dritte Mensch ist intelligent und mit dem Lesen eines Buches beschäftigt. Hier ist das Schloss offen und er macht sich keine Gedanken über andere, was sie tun oder nicht tun. Alle sitzen auf einer Bank. Dann Bild C ist vielleicht ein Park. Auf einer Bank sitzt die Oma mit ihren Enkelkindern. Enkeltochter ist in der Nähe und Enkelsohn ist ein Mädchen sitzt auf dem Ast eines Baums und der Sohn auch. Ein Mädchen fährt auf einem Motorroller. Der Hund und ihre Brüder rennen auch. Alle sind fröhlich und genießen viele grüne Baumens, viele grüne Gras sehen toll aus im Park. Bild D ist der wahre Bild unserer Lebensspanne von der Geburt bis zum Tod. Erst wird der Mensch geboren, dann wächst er heran und nach ein paar Jahren wird es alt. Das ist das Leben. Wir sollten unser Leben realisieren. Wenn die Kinder klein sind, sind sie glücklich und lachen. Wenn sie jung werden, kommt der Stress und am Ende kommt das Alter. Und sie verlieren Energie und Selbstvertrauen und so weiter. Bild E ist ein bisschen kompliziert. Ich kann sehr viele Menschen auf verschiedenen Religionen auf einer Schlange. Die Tür ist offen, aber alle müssen den schwierigen Weg gehen. Der Weg ist nicht leicht. Nach der schwierigen Straße gibt es auch einen geraden Weg. Aber wenn jemand kommen will, kann er sie nicht überqueren, weil der Weg gesperrt ist. Was ist das? Ich kann nicht verstehen. Vielleicht sagt es, welche Religion wir auch immer haben, aber am Ende werden wir alle einen Weg haben oder Glück und Sorgen sind die Freunde unseren Lebens, die nacheinander kommen. Oder es zeigt, dass dieser Weg gut ist, wir folgen müssen. Eigentlich bin ich verwirrt. Wie auch immer, das ist meine Beobachtung aus allen Bildern. Ich danke Ihnen sehr. Wunderbar. Sie haben ja gut beschrieben. Wir haben gut genossen. Sehr toll. Ja, Freunde, wir versuchen unsere Weise, was wir gesehen haben, was wir gerade sehen. Also die Realität des Lebens hier. Oma ist mit Enkelkindern zufrieden, genießt hier die Zeit, Geburtstag, Löser und hier vielleicht Wege des Lebens. Okay, ja, sehr schön, toll. Next, Rajiuddin ist dran. Ja. Rajiv. Hallo alle, guten Tag. Heutiges Thema ist Bildbeschreibung und bevor ich beginnen, ich möchte etwas sagen, dass es gibt ein berühmtes Sprichwort, es sagt, dass ein Bild
sagt mehr als die Worte, 1000 Worte, 1000 Worte. So, das ist wirklich richtig, aber hier sehen wir auch, dass es gibt so viele, zum Beispiel 16 Menschen und jedes hat etwas gedacht. Wenn jemand ein Bild sehen, dann er denkt etwas anderes und die andere Mann die gleiche Bild sehen und er denkt etwas anderes. So, ein Bild sagt mehr als 1000 Worte. Ja, so ich möchte über die zweites Bild B sprechen. Es gibt 3 Personen hier und alles sind in die orangen Hemd und Hose und auch die orangen Schuhe, orangenfarben Schuhe. Und ich glaube, wenn ich das Bild sehe, ich denke, dass das ist vielleicht eine Werkstatt oder eine Gefängnis vielleicht. Und es gibt 3 Personen hier und die Mund ist wie ein Schloss. Und wir können auch von diesem Bild sagen, dass die 2 Personen auf dem Links sind nicht glücklich. Es gibt vielleicht die 2 Personen auf dem Links ist enttäuscht, zum Beispiel vielleicht, und die rechte Person ist ganz normal, aber er guckt, er liest ein Buch. Und auf dem Bild wir können auch merken, dass es gibt nicht so viel zu tun, es gibt nicht so viel zu arbeiten. Zum Beispiel, wenn es eine Werkstatt ist, zum Beispiel, dann ich denke, es gibt nicht so viel zu arbeiten, und die 2 Personen auf dem Links sind, wie gesagt, enttäuscht. Und die Schloss, wenn wir die Schloss sehen, wir können auch verstanden, dass die rechte Person, das Schloss ist geöffnet. Das meint, wenn jemand etwas nicht zu tun ist, dann er muss etwas selbst machen. Zum Beispiel die Person auf dem Recht, er liest das Buch und das Buch ist die Schlüssel vor ihm und die Schloss ist geöffnet. Aber das meint, er macht etwas, er lernt etwas, er ist aktiv, aber die anderen 2 Personen hat etwas nicht zu tun und er nutzt diese Gelegenheit nicht und wenn jemand allein sitzen, dann es gibt viele negative Gedanken kommt und natürlich er geht oder er ist enttäuscht ist. So die ganze Thema auf diesem Bild ist, wenn jemand etwas nicht tun ist, dann er muss selbst etwas finden, selbst lernen, immer etwas Neues lernen. Ja, so das ist das ganze Thema auf diesem Bild. Sehr schön, wunderbar, sehr gut beschrieben. Vielen lieben Dank. Also wir alle sehen gleich aus. Wir alle haben unsere Löcher. Wir sehen, tragen gleiche Kleidungen, Schuhe. Also im Grunde sind wir gleich, aber es unterscheidet eigentlich, was wir machen, womit wir uns beschäftigen. Das Buch ist wirklich ein sehr gutes Beispiel. Man tut was, man versucht neue Wege, man ist offen und dann ist das Schloss offen. Ist man dann nicht mehr traurig. Ja. Sie haben vielleicht schon aufgegeben, machen nicht. Aber wenn man aktiv ist, dann muss man was tun. Man muss wagen, neue Wege suchen, immer beschäftigt sein. Sehr toll, sehr gut beschrieben, Raziuddin. Okay. Yes, danke schön. Und jetzt, nächste Person. Einfach. Nichts ist richtig, nichts ist falsch, Freunde. Einfach, wir sagen unsere Meinung. Unsere Meinung einfach. Die Realität des Lebens. Wir waren
irgendwann Kinder, heute sind wir Erwachsene, morgen werden wir alt. Alles zu seiner Zeit. Goethe hat auch das mal gesagt, alles zu seiner Zeit. Wir bekommen, manchmal sind wir verzweifelt, aber dann sagt man, kommt Zeit, kommt Rat. Aber wir müssen was tun. Was tun bedeutet, was Gutes tun. Wir müssen uns bewegen, wir müssen versuchen. Aber die Zeit vergeht. Wann machen wir das? Wenn wir etwas vorhaben, wir müssen jetzt handeln. Vielleicht. Ansonsten, wir werden auch irgendwann alt und dann sind wir weg. Jetzt sind wir auf Auftritt hier. Wir sind hier an der Szene. Wir sollten was spielen. Wir haben viele Filme gesehen. Jetzt müssen wir auch unsere eigenen Filme machen. Also Geschichte schreiben. Positives für die Welt, Klima, Umwelt, Familie, für alles. Für alle Menschen und alles tun. Okay? Okay, Rina ist da. Bitte schon. Ein nach dem anderen. Und dann vielleicht sieht. Sunita ist auch da. Ja, Sir. Ich möchte zuerst sagen, was bedeutet Bildbeschreibung. Bildbeschreibung ist, wenn wir haben ein Bild vor uns und wir sollten sagen, was wir sehen und was wir denken darüber. Was möchte der Person, wer hat das Bild gemeldet hat, eigentlich sagen. Zum Beispiel hier in zweiten Bild, auf dem zweiten Bild ist das vielleicht der Unterschied zwischen die Menschen, wer alphabetisiert sind. Sie sind glücklich, sie haben viel Macht als solche Menschen. Sie sind Analphabeten. Wir alle haben die gleichen Fähigkeiten am Anfang, aber wenn wir gut gebildet sind und dann bekommen wir Freiheit. Freiheit von Gedanken, Freiheit von verschiedenen Sachen. Wir denken über viele Sachen wir haben verschiedene Meinungen und verschiedene Perspektiven. Es erweitert unser Horizont. Und auf dem Bild 1a sehe ich ein überraschter Junge und vielleicht ist er zurück zu Hause am Abend nach dem Spiel gekommen und seine Mutter hat seinen Geburtstag geplant und es ist eine Überraschung für ihn. Sie hat auch seine Freundin eingeladen und seine Schwester oder Tante hat einen Kuchen mit ihr und auf dem Kuchen sind 5 Kerzen und alle sind sehr glücklich und das Kind fühlt sich auch sehr glücklich. Auf dem dritten Bild es ist ein Bild von einem Park und die Kinder spielen dort und freuen sich. Eine ältere Frau ist vielleicht mit ihr was zu sagen, Tochter und die beiden genießen die Zeit und auf dem vierten Bild wird es gezeigt, dass die Menschen viele Phasen
im Leben haben. Es gibt, wir sind hier für einige Tage und wir sollten unsere Zeit hier das ist alles. Danke. Sehr schön. Also das heißt, alles hat ein Ende. Wir sind hier ja, auf dem Auftritt für Tage, für einige Monate oder für Jahre. Aber dann müssen wir auch hier weggehen, andere kommen. Wir sind hier für bestimmte, nicht für ewig. Und jetzt sind wir dran. Manchmal ein Perspektiv kann auch ja einen großen Unterschied machen. Wir sollten auch kreativ denken, wir sollten ja positiv das Leben also führen. Nicht einfach alles ausnutzen und dann nur ich. Solche Gedanken sollten wir nicht haben. Ja? Zeit vergeht. Jede Zeit ändern wir. Also offene Gedanken könnte vielleicht auch uns helfen und wir sollten versuchen, ein Leben zu führen, das Sinn hat. Und die Menschen vielleicht uns auch respektieren und ja, alles richtig beobachten und mitspielen und spielen lassen. Klar, Disha ist jetzt dran. Bitte schon. Gerne. Ja, es gibt Locken anstatt die Köpfe. Und es ist ein sehr gutes Zeichen für zurückhaltende Natur, für die zurückhaltende Natur der Leute. Und wir sind sehr mechanisch geworden und wir denken, dass wenn wir Ingenieur oder Arzt werden oder viel Geld verdienen oder in der Berufswelt von multinational Unternehmen arbeiten, dann werden wir wirklich erfolgreich. Aber ein Gitarrist, der an der Seite der Straße sitzt und Gitarre spielt, die Person ist auch sehr erfolgreich, weil er hat keinen Stress, sein Auto zu schützen vor die Schramme oder vor kaputt sein. Und er hat nicht viele Verantwortungen, er hat nicht viele Versicherungen oder nicht viele dann Investments oder Finanz, er hat nicht zu schützen oder er kann nicht denken, dass jemand ist eifersüchtig auf mich. Diese Gedanken, die unsere Mittelschicht, die Leute von der Mittelschicht haben, der Gitarrist hat keine solcher Gedanken, aber ja, er sorgt sich von der Ernährung, alltäglichen Ernährung. Er sorgt sich um der alltäglichen Ernährung. Das ist eine sehr ernsthafte Sache oder schmerzhafte Sache. Aber wir können denken, dass obwohl wir nicht erfolgreich sind, können wir einige Sachen sehr gut schaffen und interessieren wir für die Sachen. Und es ist nicht so, dass jemand, der viel Geld verdient, ist erfolgreich. Und wir sollen eigentlich denken, anstatt Unterschiede zwischen Leuten zu verbreiten, sollen wir die Ähnlichkeiten und der Basis und die Grundvoraussetzung von Emotionen und Gefühle beobachten, anstatt einander zu bedrohen mit den materiellen Erbe. Und wir sollen
sehr froh sein, wenn jemand froh ist. Wir sollen traurig sein, wenn jemand traurig ist. Und diese Einstellung von der Gesellschaft ist sehr gefährlich, wenn wir diese materielle Sachen sehr Wert geben. Die wirkliche Welt liegt an der Offenheit und viele Möglichkeiten, die wir dann untersuchen sollen, um erfolgreich zu sein. Zum Beispiel Singen, Tanzen, Fremdsprachen. Diese Möglichkeiten sollen erarbeitet werden. Danke. Bitte schon, das ist wirklich ja tief. Wir machen tief Gedanken und wir sollten froh sein, wenn andere froh sind. Also das sollte uns nicht stören. Das sollte uns eigentlich Freude geben. Ich erinnere jetzt hier eigentlich, es gab ein Foto und da habe ich auch sowas gesehen. Lass mich mal checken. Okay, Moment bitte. Nutze Gelegenheit, sei gut zu anderen, dann werden die anderen zu dir gut. Also freue dich am Erfolge anderer. Spiele fair, auch in Wettbewerben. Also hier habe ich eigentlich auch ähnliche Gedanken gesehen irgendwann. Und jetzt habe ich gerade mich daran Gedanken gemacht, als du das alles sagtest. Also Leben ist nicht so schwer, wie wir eigentlich das sehen. Leben ist einfach, gar nicht so schwer. Ja, toll. Okay, nächste Person ist auch da an der Reihe. Moment, ich habe ein bisschen gestört. Ja, bitte. Shali aus Maharashtra. Bitte schon. Ja, guten Tag alle. Guten Tag. Ich möchte über alles Bildungen ein bisschen berichten. Im Bild A, es ist eine Überraschung Geburtstagsparty. Es ist besonders Tage im Kindersleben. Eine Geburtstagsparty und das Kind mag kochen und Party und Freunden und Bild B und im Bild B drei Menschen waren da und zwei Menschen haben zwei Menschen machen nicht und ein Mann ist Bücher lesen und ich denke, da ein Sprichwort im Hindi ist da, Khali Dimag Shaitan ka Ghar. So wir müssen etwas zu machen, lesen oder schreiben. Es hilft in unseres Leben. So im Bild C, jemand ist im Park und jemand ist genießen. Eine Großmutter ist eine Geschichte zu ihrer Enkeltochter lesen. Einem Mädchen ist Fahrrad fahren und im Bild D ist erklärt über unser Life Cycle. Wenn man Kind ist, man hat keinen Sorgen, er genieße ihr Leben und im Bild E, es ist
eigentlich eine Message. Eine Weg ist sehr kompliziert und eine Weg ist einfach. Jemand möchte so kompliziert Weg gehen. Meistens Menschen nicht aus der Box denken und ein Mann sagt, dass der Weg ist so einfach, aber niemand hört ihm zu. Klar. Ja, das ist alles, danke. Sehr schön, wunderbar eigentlich. Das ist mit meisten von uns, ja, die Realität. Wir wollen einfach anderen folgen, auch wenn vielleicht andere Wege ein bisschen gerade sind. Aber nein, wir wollen sicher gehen. Wir wollen nicht wagen. Wir denken, es gibt Risiko, aber dann wird das Leben so kompliziert. Obwohl hier, also durch diesen Weg auch man das Ziel erreicht. Und das wäre vielleicht ganz einfacher. Wir hören Menschen nicht zu. Es gibt Menschen, die immer wieder uns sagen, Bescheid sagen, helfen wollen, aber wir sind vielleicht zu egoistisch. Wir denken, ich kenne alles, ich weiß alles. Ich brauche nicht solche Hilfe. Diese Menschen versuchen vergeblich, leider, unsere Liebhaber. Aber ja, schade. Okay, next. So, ich möchte das letzte Bild beschreiben. Gerne. Vielleicht möchte hier der Maler beschreiben, dass am Anfang was sehr schwer sieht, ist nicht so schwer später. Und das verstehen nicht viele Leute. Zum Beispiel, wir haben viele MBA-Institut-Einrichtungen, aber nur einige sind sehr gut und wir bekommen guten Job nach dem Studium. Aber sollten die jungen Leute am Anfang viel studieren, dann bekommen diese Jungen solche gute Institut, zum Beispiel die Symbiosis oder Indian IIT oder solche. Aber es gibt so viele MBA-Institute, die sind nicht gut genug, aber sehr leicht anzufangen, die Studium anzufangen. Und viele junge Leute bekommen Admission dort sehr leicht und die alle folgen einander. Aber sie kennen nicht, dass danach, nach dem Studium, ist die Wege nicht so leicht und sie bekommen die Schwierigkeiten später. Aber solche Studenten, die haben sehr hart gearbeitet. Am Anfang ist es schwer, aber später Leben bekommt sehr leicht. Ja, vielleicht. Das könnte sein. Aber wunderbar. Das Foto finde ich ja wirklich wunderbar. Wir lernen. Ja. Leben lang lernen wir. Aber wir lernen nie, wie wir lernen sollten. Das ist wirklich manchmal so einfach kompliziert, sagt man. Ich erinnere ganz genau, einmal waren wir in einer Sitzung, da wurde heiß diskutiert und eine Person sagte, also manche Menschen sagen immer, dass sie sehr intelligent sind. Eine Person sagte, dass ich habe 200 Bücher gelesen. Und jetzt lese ich, das Buch ist also 201.
Und dann eine Person hat ganz ruhig gehört und dann, bevor dieser Leser also शुरू gehen wollte, sagte Bescheid, komm. Also es ist gut, dass die lesen, aber sie haben das nicht gelernt, wie man lesen sollte. Also, und dann hat erklärt, wie man ein Buch lesen sollte. War überrascht und wir alle haben auch eigentlich. Wir waren ratlos, also die Situation war so komisch und diese Person hat bis jetzt 200 Bücher gelesen, aber bis jetzt wusste nicht, wie ein Buch gelesen werden sollte. Manchmal ist das bei uns auch im Leben. Wir lernen diese Berufe, wir lernen, wie man Geld verdienen sollte, aber wir lernen nicht, wie man diese Beziehungen pflegen sollte. Wir lernen nicht, wie man sprechen sollte. Wir lernen nicht, also wie das Leben genossen werden könnte. Ja, das ist wirklich, das fehlt manchmal. Okay, es gibt auch andere Freunde, die mitmachen wollen. Also sieht, bitte schon. Ja, guten Tag alle. Heutiges Thema ist Bildbeschreibung. Eine Bildbeschreibung ist ein sehr wirksames Mittel, um die Bilder lernen zu können. Sie ist eine in Sprache umgesetzte bildliche Darstellung und eine Darstellungsform, die meistens wirklich entsprechend informiert. Sie können das Bild mündlich oder schriftlich beschreiben. Damit trainieren Sie beide Fertigkeiten. Mit der Bildbeschreibung können Sie verschiedene Punkte in der Sprache verstärken. Zum Beispiel können Sie die Präposition und die Adverbien einarbeiten oder sie Farben wiederholen. Nicht nur dies, kann man auch sehr kreativ werden. Muss die Stimmung von Leuten auf dem Bild verstehen und manchmal vorstellen auch. Die Körpersprache und Ausdruck spielt sehr wichtige Rolle in Bildbeschreibung. Damit kann man die andere Sache oder Dinge in Bild verbinden. Kann vielleicht die am besten Situation erklären. Und jetzt möchte ich das Bild C beschreiben. Es ist von einem Park, wo viele Bäume ist. Man immer denkt und fühlt näher der Natur. Es gibt einige Kinder und eine alte Frau mit ihrer Enkelin. Sie hat ein Buch auch. Vielleicht erzählt die Kinder Geschichte. Es ist die beste Seite von ihr. Andere Kinder spielen und laufen mit ihrem Hund. Es zeigt, dass man mit kleinen Kindern allein auch genießen kann. Glück ist nicht nur in der Party auf die Reise oder mit teurer Dinge. Wenn man allein ist, kann auch genießen und machen die beste von ihrer Seite. Ja, das ist alles.
Sehr schon, sehr gut. Also ich finde das auch ja richtig gut, dass diese Frau ist zufrieden jetzt und sie will jetzt die Zeit mit Enkelinnen ja in der Natur verbringen. Einige beschäftigen leben lang mit etwas, aber sie denken nicht an die Natur. Aber sie ist zufrieden schon. Das ist toll. Und die Enkelinnen, sie wollen auch eigentlich die Zusammensein der Oma. So wunderbar. Ja, noch jemand bitte? Also uns ist eigentlich egal, was sie denken. Wir wollen das Zuhören und Verstehen. Das Wissen des Lebens ist überall. Wenn wir die Menschen zuhören, dann ist manchmal uns klar, das könnte auch eine Perspektive sein. Oder einfach diese Einstellung macht ja den Unterschied. Wir haben das immer gehört, die Bibliotheken sollten wir haben. Wir brauchen vielleicht immer mehr Bibliotheken. Online oder offline, es ist egal. Aber Menschen sollten schon, Jugendliche sollten die Zeit mit Büchern auch verbringen. Dann wird das Gehirn eigentlich offen. Und dann wissen wir über die Welt, über die Menschen, über andere Dinge. Ja, das ist, die Bücher sind gute Freunde. Gut, und noch jemand? Haben alle schon gesprochen? Vielen lieben Dank für Ihre wertvolle Ideen. Gestern hatte ich eigentlich total vergessen und dann dachte ich mir, oh mein Gott, ich habe auch kein Thema und dann dachte ich mir, dass vielleicht einige Fotos soll ich zusammenbringen und dann lernen wir. Wir versuchen unsere Erkenntnisse hier so. Also Bildbeschreibung ist dann auch eine hallo Herr. Ja, Anil, würdest du was sagen? Ja. Bitte, gerne. Ja, guten Morgen alle. Ich möchte sprechen über das Bild. Und das ist sehr wichtig als Entscheider in das Leben. Als Entscheidung, es ist der Block über Lebensentscheidungen und das ist sehr wichtig. Und manche Menschen werden mit wenigen Entscheidungen in ihrem Leben konfrontieren und andere müssen sich ständig damit auseinandersetzen. Und auch das ist sehr wichtig als eine Entscheidung beeinflusst. Und um eine gute Entscheidung treffen zu können, sollte sowohl der Verstand als auch dein Bauchgefühl beteiligt sein. Und wer eine rational entscheiden will, wird wahrscheinlich niemals eine Entscheidung treffen können. Denn jede Option fühlt sich gleich gut an. Und während Entscheidungen früher nur vom Verstand getroffen werden sollten und erste Entscheidungen und als unabhängig handeln, das ist sehr wichtig. Und ein Ziel verfolgen, das ist auch, und gut gelaunt entscheiden. Und also auch wir haben Stress vermeiden, eine gute Entscheidung nehmen und sich falschen Entscheidungen versehen können. Das ist auch sehr wichtig in das Leben. Und über Entscheidungen schlafen, jeden Tag wir müssen denken über das, denn wir können unser Schicksal erreichen. Und das ist alles. Sehr schön. Entscheidung muss man im Leben treffen. Immer wieder. Ja. Immer wieder. Also egal wo Sie sind, wo Sie wohnen, was Sie machen, aber jeden Tag muss man Entscheidungen treffen. Und diejenigen, die entscheiden können, sind eigentlich Führer. Sie genießen dann auch
Sie können wagen und dann bereuen Sie sich nicht. Natürlich, manchmal Sie Entscheidungen treffen, dann machen Sie Fehler. Fehler begehen ist auch eigentlich Teil des Lebens. Aber es muss man lernen. Das kommt nicht automatisch. Vielen lieben Dank, Anil. Das war wunderbar. Also gut beschrieben haben Sie schon. Ja. Und Ja, danke. ja, morgen treffen wir auch. Danke, Herr. Bitte schon. Vielen lieben Dank. Sie alle haben wunderbar die Bilder beschrieben. So können wir auch dann fühlen, was es war eigentlich und was ich gedacht habe. Vielen Dank. Morgen treffen wir uns wieder. Dankeschön. Tschüss. Bye bye.